Hey Leute, habt ihr einen schönen Campingausflug? Sieht so aus, als würdet ihr ein paar gegrillte Marshmallows genießen, Klein Matt. Vorsichtig, du hast Marshmallows auf deinem Gesicht. Das ist ganz schön klebrig. Oh nein, Klein Matt. Nicht das Gesicht mit Papiertaschentüchern abwischen. Die werden am Marshmallow festkleben. Ach du liebe Güte, was für eine Sauerei. Wir fahren besser zu Toms Autowaschanlage, um dich sauber zu kriegen, Klein Matt. Rate mal, wer gerne Marshmallows isst, Tom. Rein mit dir, Klein Matt. Tom wird sich darum kümmern, dass du sauber wirst. Hallo, Klein Tom. Willst du Klein Matt Hallo sagen, während dein Vater ihn sauber macht? Klein Tom, du bist so ein Quatschkopf. Warum wartest du nicht, bis Klein Matt sauber ist? Dann kannst du los mit ihm Marshmallows grillen. Was ist der erste Schritt, Tom? Aber natürlich, der Duschkopf, um Klein Matt mit Wasser einzusprühen und die oberste Schicht Dreck abzubekommen und den Rest einzuweichen. Bitteschön, jetzt bist du ganz nass, Klein Matt. Was kommt als nächstes, Tom? Etwas Seife, um die Marshmallows weich zu kriegen? Gute Idee. Marshmallows sind so klebrig. Wie willst du den Rest von dem Zeug abkriegen, Tom? Butter? Ist das Butter, Tom? Das ist richtig. Wenn du mit Marshmallows backst, schmierst du deine Hände mit Butter ein, damit sie nicht kleben. Also, Butter ist tatsächlich eine gute Idee, Tom. Ja, ist das denn die Buttrigkeit? Zeit zum Abspülen. Sieht so aus, als wäre alles weg, Klein Matt. Was kommt als nächstes, Tom? Bitteschön, Klein Matt. Du bist fertig. Vergiss nicht, auf dem Weg nach draußen am Geschenketisch Halt zu machen. Was für ein Geschenk wirst du dir mitnehmen, Klein Tom? Viereckige Reiskrispies. Du magst wohl wirklich deine Marshmallows, was? Sei bitte vorsichtig, wenn du die isst. Vielen Dank für die harte Arbeit, Tom. Tschüss alle zusammen, bis zum nächsten Mal. Wir sehen uns. Hallo Dane.
Wow, du siehst ja so schmutzig aus. Hast du gerade Abrissarbeiten erledigt? Du fährst besser schnell zu Toms Autowaschanlage, um wieder mal richtig sauber zu werden. Hallo Tom, malst du gerade ein neues Schild für deine Autowaschanlage? Es sieht großartig aus. Dane ist ein kleines bisschen dreckig, Tom. Also eigentlich ist er sehr dreckig. Was kommt als erstes, Tom? Wasserstrahlen, um die obere Schicht von Staub und Dreck zu entfernen. Das ist großartig. Sehr gut, es funktioniert. Das ist doch ein guter Anfang. Was kommt als nächstes, Tom? Die Windschutzscheibe? Gute Idee. Es ist erstaunlich, dass Dane überhaupt genug gesehen hat, um hierher zu finden. Sehr gut, so funktioniert das. Zeit für eine ordentliche Portion Duschgel, Dane. Okay, Zeit, diesen Staub ein für alle Mal loszuwerden. Jetzt sind die Schwämme an der Reihe, richtig, Tom? Das fühlt sich gut an, nicht wahr, Dane? Magst du eine Massage? Es ist an der Zeit, den Schaum abzuspülen. Zeit, die Trocknung anzuschalten. War's das, Tom? Bist du fertig mit Dane? Gute Idee. Ein bisschen Politur wäre schon nett. Wow, Dane, du siehst großartig aus. Bitte nicht bewegen, Dane. Du bist gerade durch Farbe gefahren. Tom muss schnell seinen Eimer holen. Die Farbe hatte noch keine Zeit zu trocknen. Du siehst großartig aus, Dane. Vielen Dank für alles, Tom. Tschüss zusammen. Bis zum nächsten Mal. Wir sehen uns. Hallo, Klein Jerry. Wohin deswegs? Oh, du gehst mit deinem Vater trainieren? Habt ihr Spaß, Leute? Du hast recht, Jerry. Klein Jerry sieht ein bisschen staubig und trocken aus. Ist schon okay. Aber Rennautos sollten sauber und glänzend sein. Es hilft ihnen, schneller zu fahren. Stimmt das nicht, Jerry? Was hältst du von Toms Autowaschanlage? Alles klar.
Hallo Tom. Klein Tom, übt ihr gerade Fußball spielen? Klein Jerry ist ganz staubig und trocken. Könnt ihr ihn säubern? Du hast recht, Tom. Staub kommt überall hin und Klein Jerry ist wirklich sehr trocken. Wie willst du Klein Jerry heute sauber kriegen? Du hast da ein paar Ideen? Großartig, dann fangen wir an. Als erstes musst du in die Badewanne, Klein Jerry. Vergiss nicht, was dein Vater gesagt hat. Rennautos müssen auch sauber sein. Klein Jerry, du musst auch untertauchen, damit du wirklich überall nass bist. Was kommt als nächstes, Tom? Ist schon okay, Klein Jerry. Sie werden dich nur trocknen. Wow, du magst die Handtücher nicht? Rosa und flauschig gefällt dir nicht? Ich denke, das musst du jetzt einfach mal aushalten. Na, so schlimm war das doch gar nicht, oder? Und jetzt, Tom? Ein Spa-Raum? Ich glaube, das wird Klein Jerry nicht gefallen. Die Gurkenscheiben werden seine Augen erfrischen? Oh, und du möchtest nicht, dass er sieht, was als nächstes kommt? Du musst eine Weile warten, bis die Creme in deine Haut eingezogen ist. Klein Jerry? Wow, ich denke, er ist eingeschlafen. Hat dir der Spa-Raum gefallen, Klein Jerry? Du siehst sehr entspannt aus. Ist schon okay, Klein Jerry. Du kannst es ruhig sagen. Manchmal müssen sich die Autos auch entspannen, weißt du? Hat es dir gefallen? Das ist großartig. Und du siehst so frisch und sauber aus. Vielen Dank, Leute. Hey, Klein Jerry. Wie fühlst du dich? Oh, wir lassen ihn schlafen. Bis zum nächsten Mal. Wir sehen uns. Das ist interessant. Irgendeine Show scheint hier im Park stattzufinden. Das ist Carlo. Aber warum macht er eine riesige Pizza? Und warum schauen alle zu? Hey Leute, was ist hier los? Carlo versucht, die größte Pizza der Welt zu backen? Fantastisch. Was für ein Perfektionist. Du beeilst dich besser, Carlo. Es wird ein bisschen windig. Was? Die riesige Pizza ist weggeblasen worden? Oh nein! Sie ist auf Carlo gelandet. Er ist bedeckt mit Pizza, Käse und Belag. Jerry hat recht, Carlo. Das geht bestimmt einfach ab. Sieh's von der guten Seite.
Hey, die Sonne kommt raus. Tom, vielleicht kannst du Carlo zu deiner Autowaschanlage bringen. Das wird nicht einfach, diesen Käse zu entfernen. Carlo sieht wirklich übel aus. Wie willst du all das abwaschen, Tom? Du willst mit Seife und Schwämmen anfangen und dann den Käse abkratzen? Dein Vater sagt, du kannst heute auf die Knöpfe drücken, Klein Tom. Er möchte mit den Wasserstrahlen anfangen, um den Pizzabelag abzuwaschen. Also, das war ein guter Start. Aber er ist noch längst nicht sauber. Mal schauen, ob Tom was hat, um diese Tomatensauce abzuwaschen. Dein Papa sagt, die Bürsten würden mit dem Käse verkleben. Versuch einen anderen Knopf, Klein Tom. Seife und Schwämme, das ist besser. Ach du liebe Güte, die Tomatensauce färbt die Blasen rot. Dann werden wir mal die Soße mit den Walzenbürsten entfernen. Oh Mann, da klebt immer noch eine Menge Käse und Teig auf dir, Carlo. Aber keine Sorge, Tom weiß schon, was er tut. Hast du etwas, um all den Käse aus Carlos Reifen zu entfernen, Tom? Das sieht aus wie ein großer Fondue-Topf. Wie soll denn das funktionieren? Nur keine Sorge, Carlo. Die Hitze ist nur dafür da, den Käse zu schmelzen, damit wir ihn einfacher mit den Stäben entfernen können. Genau wie bei einem Käsefondue. Hervorragend. Es hat geklappt. Jetzt muss nur noch der klebrige Teig entfernt werden. Großartige Idee, Klein Tom. Mit einem Teigmesser können wir den klebrigen Teig entfernen. Großartig. Nur noch einmal abspülen und trocknen und dann bist du fertig. Keine Sorge, der Schnurrbart ist gleich wieder in Form. Wie wär's mit ein bisschen Wachs auf dem Weg nach draußen?
Tom, hast du etwas, damit Carlos Schnurrbart wieder besser aussieht? Perfekt. Tolle Arbeit, Leute. Carlo möchte sich bei euch mit einer Pizza bedanken. Ihr bringt sie besser schnell rein. Es ist ganz schön windig hier draußen. Bis zum nächsten Mal. Wir sehen uns. Hallo ihr Kleinen, genießt ihr euren ersten Schultag nach den Ferien? Oh, ihr bastelt etwas mit Papier? Klingt toll. Klein Jerry, warum bist du denn schon wieder so vollgeklebt? Du siehst aus wie eine Piñata. Richtig, Amber. Klein Jerry sollte zur Autowaschanlage fahren, um sich zu säubern. Ist schon okay. Die Schule wird hier noch stehen, wenn du zurückkommst. Hallo Tom. Hallo Klein Tom. Klein Jerry hat sich ordentlich eingesaut, nicht wahr? Könnt ihr ihn von all dem Papier und Kleber säubern? Fahr auf die Plattform, Klein Jerry. Die Ventilatoren werden das Papier wegblasen, okay? Vielleicht schließt du besser deine Augen. Wow, das hat hervorragend geklappt, Leute. Richtig, Klein Jerry ist immer noch voll mit Kleber. Wie wollt ihr den abbekommen? Mit Farbe? Ich glaube nicht, dass das funktionieren wird, Tom. Kleberentferner? Klingt interessant. Schön stillhalten, Klein Jerry. Der Kleberentferner muss trocknen. Cool. Wenn wir den jetzt abziehen, geht auch der Kleber ab. Tom wird jetzt mit dem Abziehen beginnen. Okay, Klein Jerry? Klein Tom würde gerne helfen. Das sieht sehr befriedigend aus. Alles fertig. Du siehst gut aus, Klein Jerry. Danke für all eure Hilfe, Leute. Vergiss nicht den Geschenketisch. Vielen Dank, Tom und Klein Tom. Ich glaube, Klein Jerry freut sich darauf, zurück in die Schule zu fahren. Naja, wir sehen uns später. Tschüss zusammen.